Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 im Winter mit dem lieben Manu. Halli, hallöchen. Genau. Winter, Winter, Winter Wonderland. Was hat denn du für ein Fahrzeug, lieber Manuel? Ich habe einen Ford Raptor. Raptor! Ja, Raptor. Ich hab einen Hummer. Open Top, was auch immer Open Top heißt. Oben ohne. Das war so. So ein bisschen oben ohne. Ja, das kann man schon mal verkraften, gell? Oh, schau, ich bin wirklich oben ohne, das ist der Wahnsinn. Was da alles Technik drin ist. Gott! So. Ah ja. Also Zug haben wir keinen. Zug. Ah! Wuh! Hui. Oleg. Oleg? Oleg ist nicht da. Oleg hat Urlaub. Ja, passt. Ich komm nicht nach. Was tust du? Was du machen für Kacke? Meiner beschleunigt zu langsam und da packt KI umeinander und da, wow, shit. Oh, ich habe ein tränendes Auge. Mein Auge macht weiny, weiny und ich weiß nicht warum. Oh, leck mich am Arsch. Ich hab's fast nicht die Kurve noch geschafft. Das war voll kritische Situation. Voll die kritische Situation. Mei hammert sich da einen runter und ich komm nicht um die Kurve. Siehst du, mei hammert sich keinen runter, aber dafür kann ich um die Kurve nummer. Wow, ich hab überhaupt kein Wie sich das anhört, der hammert sich einen runter. Ja, ich hammer da gleich einen, was? Ja, ja, ja. Du, mich reizt was. Ja, ich hab keine Beschleunigung nicht. Keinen Schuh nicht. Keinen Schuh nicht? Na, ich geh keinen Meter nicht. Ich kann stiefeln wie Sau. Ist ja doch nicht so on top. Gar nix. Ah, ich hätt mir, der war voll on top, aber den kann ich jetzt stiefeln wie Sau, da passiert gar nix. Ja. Ich komm nicht nach. Ich hab ein Problem. Ich glaub, ich bin nicht Erster. Junge. Wow, schön für dich. Ja. Au. Ich glaub, ich bin Letzter. Na, sag jetzt sowas nicht. Na, KI packt! KI packt! Komm, auf geht's! Ausnutzen! Gib ihm! Gib ihm die Fussi! Oh je, oh je! Ja, und fahrt's wieder weg. Na super. Tu dir nicht weh, weil der Erste, der fährt schon wieder wie ein kleiner Gott. Wie ein kleiner Gott. Jesus Marita. Aha, das kannst du laut sagen. Ah, mein Beschleunigungslevel ist so ungefähr 9000. Opel Corsa 1.4 Liter. 70 PS. Ja, immerhin ebbs. Ich komm nicht nach. Keine Chance. Schau dir das an, wo ich bin. Keine Chance. Oh Gott. Ich kann mir's nicht anschauen, weil mir der Erste davor zeigt wie die Sau. Wie die Sau? Ja! Was hat denn der Übersetzung? Ich fahr 100 und bin im vierten Gang. Ja. Es ist der Wahnsinn. 100 bin ich im dritten. Vierten im 100. Ja, okay. Vierten im 130. Ja, ja, aber ich hab halt null Beschleunigung. Ja, aber KI ist gut. Ich hoff, dass da noch mal irgendjemand packt, weil sonst war's das. Ja, das hoff ich auch für dich. Ja, kann nix tun. Was soll ich machen? Was soll ich machen, du? Was soll ich machen? Das Schlimme ist, die scheiß KI, die fährt schon wieder wie auf Schienen. Was soll ich machen? Weißt, einer ist immer dabei, der fährt auf und davon. Ja, ich muss da erst einmal kriegen. Ja, ich hab Probleme, dass ich den zweiten halt, hallo? Von ersten ist nicht einmal die Rede. Ja, ich muss auch meinen 12. Platz halten. Hey. Ja, du. Das ist auch nicht so einfach. Das sind so Geschichten, weißt? Aus dem Paulanergarten. Aber anders. Ich geb nicht nach, ich nur angeguckt, geschnitten nicht. Oh mei Leit, oh mei Leit. Oh, leck mich am Arsch. Ich fahr halt jetzt wirklich nicht gar so schlecht, weißt schon? Ist so. Naja, schauen wir mal. Vielleicht kommt noch eine Strecke, wo mir noch ein besser liegt. Vielleicht. Also ich war schon mal im Ziel. Ja, ja. Hey, du, kein Ding nicht. Ich komm schon. Ja, ja. Koi Impact. Koi Impact. Koi Impact. Schnell! Lauf! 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 Ja, los! Los! Ja! Oh! Ah, scheiße. Du hast echt net ins Ziel gschafft. Alter, is das peinlich. Oh Gott. Findest du das net cool? Na. Ja. Sorry, was soll ich machen? Was soll ich machen? Keine Schnitten. Ohne Kas. Ich weiß net, warum das so is. Schnitten ohne Kas, okay. Na, Schnitten, da kommt drauf an, was für Schnitten du hast. Milchschnitten. Schließen Sie den Controller an. Das is schlecht. Ich muss schnell Batterien tauschen. Das kann der Grund gewesen sein, warum der sogar Beschleunigung hat. Warte, ich muss schnell Batterien tauschen. Ja. Noch net anfangen! Hast noch ein paar Sekunden. Schnell, schnell, schnell. Los um. Jawohl, geht schon. Auf geht's, los! Oh, jetzt schau her, wie er anzeigt. Ah, schau her. Wieder schon. Ja. Genau so schaut's aus. Ja, Highspeed war auch gar net einmal so scheiße. Schau her. Bis ich da hinkomm. Bis ich da hinkomm. Kaum hat er en gscheiten Batterie. Kaum hab ich frische Batterien drin. Ich hab mir's eh schon hergelegt, weil ich genau gewusst hab, jetzt is er bald wieder leer. Ach, schau her. Mariwis. Ja, ja, jetzt wieder. Der Controller war. Nein, Schmarre, war net der Controller. Die Beschleunigung is wirklich grottig. Ja, aber ich mach wieder ein wenig Hufterli. Aber du bist doch meilenweit weg gewesen und jetzt bist du eigentlich dabei. Ja, weil ich net die ganze Zeit abbremsen und beschleunigen muss. Wenn ich am Gas bleiben kann, is eh okay. Hä? Ah, jetzt versteh ich dich. Viel Kurven, viel Bremsen. Kurva und so. Boah, das is e Vollgaskurve, da kann ich vorbei. Und er ist da. Huhu. Ich war dran gefahren, das hat jetzt übel viel Zeit gekostet. Oh, schau. Oh, leck, oh, leck, oh, leck, leck, oh! Huhuhuhu. Boah, war das knapp. Alter, Digga. Alter, Digga, war leischer. Oh na, Sprung. Hui! Oh na, Sprung. Oh, leck. Oh, da wuchst du erst einmal den ganzen. Ich steh quer. Ich steh quer. Fährst du quer, siehst du mehr. Aber anders. Ich halt die ganze KI auf. Komm, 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 komm. Allesamt. Zieh, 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 Junge, zieh! Achso, es ist keiner hinter mir. Okay. Easy. Wo muss ich denn da entlang? Hallo. Hui. Hallo. Ich halt so alle auf. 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 Hahaha. Juhu. Er ist Vierter. Also auf das, dass das erste so richtig top gelaufen ist, find ich, ist Vierter gar nicht so schlecht. Muss ich direkt lassen. Danke, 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 mein Meister. Jetzt hat er noch seine Krone auf da. Fix, ich hab mich nimmer umgezogen vor der Ding. Shit, du hast da dein Profilbild noch nicht geändert, glaub ich. Ja, stimmt. Ah, Rotze verfluchte. Nächstes Mal dann. Ist aber nicht so schlimm. Nicht? Na. Sagst du jetzt, später scheißen wir wieder zusammen. Na, ich muss auch noch anders sein. Ich mag das nicht, dass ich da bei meinem Beutel im Hintergrund sehe. Das schaut scheiße aus. Nein, schon wieder bremsen. Nein, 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 Manuel, das ist nichts, du musst Erster werden, okay? Na, du schaffst das schon. Bist der Beste. Bussi, Bussi. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Musst du machen mit dem Mund, musst du nehmen und schlucken. Schlucki zu Rucki. Oh, du, Alter, der Ram, der hat eine Beschleunigung. Das ist der Hammer. Brutal. Geh weg da. La Granata. La Granata. Lass mich ja aus dem Stall. Sonst. Ja, du warst kurz neben mir, aber ich hab mir dann gedacht, sonst lass ich dei Oma aus dem Keller. Nein, mein ich doch nicht. Ich mein ich doch nicht. Den nehmen wir nicht mit. Gut, dass er mich nicht gehört hat. ganz gut. Irgendwas mit Keller verstanden, aber mehr nicht. Er hat gesagt, sonst lass ich dei Oma aus dem Keller. Oh. Ach ja, lass mal, du. Na, Schmarre, mei Oma macht grad Urlaub. Ja, die hat recht. Oh Gott. Ja, wirklich. Wo fahrt der die hin? Ah ja, und falls jetzt wirklich jemand meint, mei Oma ist in Malle oder sowas, nein. Ich lieg quer. Die ist nur in München. Die ist in München. Ja, ich lieg und ich werd nicht zurückgesetzt. Jetzt, danke, herzlichen Glückwunsch. Halt fei du deinen Platz ein wenig. Ja. Weil den können wir brauchen. Na. Ja, ja. La Granata! Meine Oma ist in München bei ihrer Tochter. Genau. KI buggt da irgendwo ganz am anderen Ende der Welt. Das ist gut. Also ich glaub, meinen Platz kann ich halten. Vielleicht krieg ich auch noch mal einen. Sagen sie auch, dass das Vieh kommen soll. Ach du Scheiße, Fahrfehler. Fahrfehler? Fahrfehler. Fahrfehler ist da, soll ich ihn kurz holen? Na, bitte nicht. Ah, KI kommt über den Hügel nimmer rauf, hey. Was für ein Hügel? Wo haben wir denn? Den Sprung. Vor der Burg. Ah, und die wird nicht automatisch zurückgesetzt. Wow, was? Du willst mich verarschen! What the fuck? Ja, super, toll, find ich geil. Ich kann nicht einmal ins Ziel fahren. Warum? Was ist mit euch, Programmierer? Ah, hängst jetzt du an der gleichen Stelle? Ja, aber KI kommt auf einmal von unten rauf wie so Käfer und fahren rückwärts wieder rein und vor allem wieder rein und wenn, da ist grad einer. Oh, schau das einfach an. Du kriegst einen Vogel. Hey, du hast noch einen Platz gut gemacht. Ja, ich bin der Beste. Ja, eh. Ja, nein, nicht schon wieder, bitte nicht. Ich lieg schon wieder. Oh Gott. Wo liegt er denn? Nach dem Sprung. Hallo. Bin hinter dir. Ich hab dich überrundet. Hi, Mani. Hi, Mani. Ja, ist kein Wunder, nicht bei der Streck. Magst vorbei? Ja. Ja, fahr vorbei. Ja, fahr vorbei. Ziel! Okay. Ich schau mir dabei ein wenig entgegen da. Oh, schau hier, so eine schöne Burg. Ah. Und? Was treibst du eigentlich noch so? Oh mei, wart jetzt da mal, bis das so ein gewisser Mister Nagel in die Ziele gekommen ist und dann beende ich die Folge. Ins Ziel. Ja, aber irgendwann ist gut. Ah ja, 5 Sekunden. Und was hast du jetzt gemacht? Ich hab mich heut ins Bad eingelegt. Warum? Ah, so. Du hast in der Arbeit ins Bad eingelegt. Mein Kollege ist hinter mir gelegen und, also unter der Badwanne hinter mir, und ich hab einen Schritt zurück gemacht und bin ihm voll auf die Füße eingestiegen und in dem Zusammenhang bin ich dann umgefallen wie ein nasser Sack. Weil ich ihm nicht auf die Füße einsteigen wollte und halten hab ich mich nimmer gekonnt, also bin ich umgefallen. Na, bin im Bad drin gelegen. War nicht so angenehm. Cool. Und damit herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Genau. Wir haben es wieder mal geschafft, auch wenn mit Umwegen und Chaos. Mit Ach und Krach, ja. Wir kriegen noch einen LR Serie 3. Der ist immer noch unwichtig, jetzt sag ich das nochmal. Ansonsten wünsche ich einen ganz schönen Mittwoch. Schaut auf dem Kanal vorbei, schaut euch ein bisschen was anderes an. Lasst ein bisschen Liebe da, liken, hypen nicht vergessen und bis dahin, arrivederci und ciao. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.